Einleitung, Lehrplan, Effizienz und Ergonomie. Herzlich willkommen zum Online-Seminar zum Tastaturschreiben. In diesem Seminar werden wir Tastaturschreiben aus lerntheoretischer Sicht betrachten. Außerdem diskutieren wir didaktische und technische Aspekte dieses Unterrichts. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg. Hintergrund und Zielsetzung. Früher bestand der Unterricht im Tastaturschreiben großteils aus reiner Korrekturarbeit. Kaum jemand hatte eine Vorstellung von einer Didaktik des Tastaturschreibens. Es gab nur eine Handvoll Lehrbücher und kaum geprüfte Lehrpersonen zu diesem Thema. Die letzten Didaktikbücher für den Unterricht im Tastaturschreiben stammen aus den frühen 90er Jahren und werden den technischen Entwicklungen und aktuellen beruflichen Anforderungen kaum gerecht. Das Lernprogramm Typewriter versucht, diese Lücke zu füllen und ist sowohl Forschungs- als auch Lernprogramm mit einem umfassenden didaktischen Konzept. Kursinhalte und Struktur. Der vorliegende Online-Kurs betrachtet, ausgehend vom Lehrplan, Tastaturschreiben aus lerntheoretischer Sicht. Er gibt allgemeine Hinweise zur E-Learning-Didaktik und konkrete Anleitungen zur Didaktik des Tastaturschreibens. Zudem dient der Kurs als Anleitung für die Bedienung des Lernprogramms und schlägt damit verbundene spezifische Abläufe für eine effiziente Unterrichtsarbeit vor. Der Grundkurs dauert etwa eine Stunde. Je nach eigenen Vorkenntnissen und Interessen werden zusätzliche Ergänzungen im Umfang von etwa 2 weiteren Stunden angeboten. Ich empfehle Ihnen, alle Kursteile zu absolvieren, bitte aber zumindest eine Behandlung des Grundkurses vorzusehen. Zur weiteren Vertiefung werden Weiterbildungskurse angeboten. Grundlegendes: Lehrplan 21 Effizienz und Ergonomie. Zweifellos wurde in der gesamten Geschichte der Menschheit noch nie so viel Text erstellt wie heute. Dabei wird der überwiegende Teil der Texte mit einer über 100 Jahre alten Schreibtechnik über Tastaturen in Computersysteme eingegeben und gespeichert. Das Schreiben mit 10 Fingern ermöglicht im Gegensatz zu allen anderen gebräuchlichen Techniken eine sehr rasche und nahezu fehlerfreie Erstellung von Texten. Von unterschiedlichen Quellen wird zumindest die doppelte bis dreifache Schreibgeschwindigkeit beim Schreiben mit 10 Fingern im Vergleich zur Zwei-Finger-Methode angegeben. Aber Achtung! Zu Beginn sollte bewusst langsam geschrieben werden. Kinder müssen von Anfang an eher langsam schreiben und meist eingebremst werden. Langsames, fehlerfreies Schreiben muss das Ziel sein. Erst nach der Lektion mit der Nummer 60 ist eine vorsichtige Steigerung der Geschwindigkeit sinnvoll, weil schnelles Schreiben davor den Lernerfolg eher hemmt als fördert. Normalerweise muss dies aber ohnehin nicht vorgegeben werden, da die Kinder von alleine schneller schreiben. Im Lehrplan 21 sind bezüglich der Schreibgeschwindigkeit keine Vorgaben zu finden. Umso wichtiger ist es, den Schülerinnen und Schülern von Anfang an wiederholt zu vermitteln, dass fehlerfrei vor Tempo steht. Die Frage der Geschwindigkeit ist wichtig, da der Aufwand zum Erlernen des Zehnfingersystems durch einen entsprechenden Nutzen ausgeglichen werden sollte. Effizienz ist aber längst nicht der einzige Grund für den Unterricht im Zehnfingersystem. Überlegungen zur Ergonomie sind mindestens ebenso wichtig. Wenn Texte flüssig und fehlerfrei eingegeben werden, fördert dies die Automatisierung der Schreibtechnik fortlaufend. Wer automatisiert und fehlerfrei schreibt, kann sich ganz auf die Konzeption des Inhaltes konzentrieren und ist kognitiv nicht bereits durch die Bedienung der Tastatur ausgelastet. Ergonomie und Lehrplan 21. Im Lehrplan 21 im Fachbereich Deutsch heißt es in den didaktischen Hinweisen sehr vernünftig formuliert: Die Schülerinnen und Schüler lernen die Tastatur effizient zu nutzen. Sie lernen von Beginn an, auf eine ergonomische Platzierung der Finger und Hände zu achten. Im zweiten und dritten Zyklus bietet sich die individuelle Schulung mittels geeigneter Tastaturschreib-Lernprogramme zum eigenständigen Lernen im Rahmen von offenen Unterrichtsformen an. Bei allen möglichen Diskussionen über Lehrpläne halte ich diese Formulierung für sehr vernünftig. Effizienz und Ergonomie sind in Anbetracht der umfangreichen und zeitintensiven Nutzung von Computertastaturen in einem Großteil heutiger Berufe entscheidende Faktoren. Wenn man bedenkt, welche Vorteile entstehen, wenn man mit dieser Technik für die Beantwortung der täglichen Mails nur die Hälfte der Zeit benötigt
und die körperliche Beanspruchung minimieren kann, wird der Nutzen deutlich. Tastaturschrift und Handschrift im Vergleich. Des Weiteren sind im Lehrplan im Fachbereich Deutsch die Begriffe Tastatur und Handschrift immer wieder nebeneinander zu finden. Somit werden diese Passagen der Tatsache gerecht, dass die Tastatur das Schreibwerkzeug für die Schnellschrift des 21. Jahrhunderts ist. An dieser Stelle sind keine besonderen Ansprüche zur Schreibgeschwindigkeit definiert. Wichtig ist, dass die meisten Kinder bereits nach einer kurzen Lernzeit von etwa 6 Stunden mit der Tastatur deutlich schneller schreiben können wie von Hand. Damit haben Kinder je nach Schreibanlass die Auswahl zwischen zwei sinnvollen Alternativen. Während längere Texte in digitalen Medien meist mit Tastaturen geschrieben werden, können rasche Notizen oder persönliche Nachrichten im Alltag oft von Hand unkomplizierter erstellt werden. Untersuchungen haben ergeben, dass eine parallele Vermittlung von Handschrift und Tastaturschrift die Entwicklung beider Schreibtechniken und die allgemeine Sprachkompetenz wechselseitig fördert.